Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Mit dabei ist der Danschu. Hallo, Anschu. Hallo. Der Sasa ist da. Heyo. Der Neymey ist da. Hallo, Neymey. Hallo zusammen. Der Spanky ist da. Hallo. Der Osti. Ja, zusammen. Der Soulfox. Hallo. Und der Sujoy. Hallo, Sujoy. Hallo, ja. Nehm ist bei mir. Achtung, Der Achtung. Soulfox. Der Sasu Soulfox ist, bei mir. Sasu Ist bei ist, mir der unten. hat die Bomben angerührt. Der Osti hat Sasu der ist, der hat die Bomben angerührt. Richtig gut. Kann ich mal raus? Wir spielen Las Vegas. Wow, Oh, Anu. hallo. Durch. Pass auf, der Sasu. Wer hat eine Bombe? Steine. Der hat mir Granaten angerührt, Saftsack. Es ist ein Discombobulator gewesen, tu nicht so. Hat dort, Ah, der Sujoy von meinen Augen da. Ja, Spanky, ich bleib bei dir, du bist Detektiv. Ja. Also, ja. Ja. Du bist da. Was? Lass mich warten. Ah, Ja, es ist schlimm, wie es Ah. ah. immer, gell? Ja, irgendwie schon. Anu ist, Anu. Achtung. Ah, Spank Detective. Hast du gehört? Der Anu ist es. Ja, Anschu confirmed. Ja. Nein, mehr ist unschuldig, gut. Die haben ja Hat mega lange uns nicht gerettet. überlegt vorher. Oh, Fox. der Soulfox ist da. Ja, und einer von euch ist verletzt. Beide von euch sind verletzt. Wer ist der Ja, Traitor? wir haben Anschu Ja, weil gekillt, wir weil Anu sie uns angegriffen haben. umgehauen Was? haben. Dann Schule. Ah, der Soulfox kann es sein, der kann jetzt abräumen, hä? Aufpassen. Der wäre dir jetzt tot, wenn ich's wäre. Nö, du tust nicht so einen guten Winkel suchen wahrscheinlich. Nein, ich bin immer Nein. der, der früh abdrückt und nachher nicht trifft. Ich bin der, der die halbe Map nicht sieht. Da Da hinten ist- Ja, das war recht mühsam. Sag mal, was stecken ihr da alle da? Ich nehme Dach. Name. Und Überall Sasu. in jedem Zimmer. Ich habe einfach null Orientierung. Ich eben auch. Nein, die Map ist geil. Der Sujoy ist immer noch bei mir. Der Anschu läuft uns nachher. Oh, nein, Aha. nicht bei mir. Oh nein, jetzt habe ich noch so einen scheiß Grafikfehler. Das ist schlecht, Ja, ich dass hab der nur Anschu grad- bei dir ist. Ja, weißt lebt du, wo die Texturen Ich? anfangen schlieren zu ziehen? Ja, Ich glaube, noch etwa alle außer der Anu. Ah, Was, der Name, ja? Soulfox ist da oben noch. Oh, Wir sind alle da oben. Ah. Okay. Name, einer von deinen Jünger oder Gefolgsleuten oder was da immer willst du sagen, ist es. Weil wenn es einer von uns, der schon da oben ist, wären mindestens zwei von uns, die da oben sind, tot. Der ist halt ein Aargauer. Was Hey, ist ich bin denn auch ein Aargauer? Aargauer. Ich tippe auf den Anschu. Oh, da ist versteckt sich jemand. Ah nein, ist Detective, okay, Ich gut. tippe auf der Süd. Ich Der tippe auf Sasu, der wieso bist du Südschau. verletzt? Ja, weil ich Weil da wir den Anu gekillt habe. umgelassen haben. Ah, sind sie zusammen gewesen, oder was? Ja, Ja, wir sind das zweite ich bin mit dem Sasu zusammen gewesen. Nein, und ich haben da Nulo gekillt. Hey, jetzt rein zur Orientierung. Und dann ist der Soulfox gekommen. Ich tippe auf den Anschu. Ganz gefährlich. Es ist immer Ich der tippe Anschu. auf die- Das ist Nein, sicher nein, Sujoy. Nein. Wie versteckt das Ding da? Ich würde jetzt sagen, der Soulfox könnte es noch sein. Ja, das ist schön bei mir. Nein, der Du wäre. bist schön bei mir, ja. Ja, nein, nicht unbedingt. Vielleicht will er auch unschuldig wirken, damit die Bombe los kann. Da. Das ist nicht Nein, der zu beachten. Soulfox ist schön auf der Seite, der ist bei mir hinter dem Häuschen. Ich kann auch mit Ja, Mitte vielleicht stehen, wenn es dir hat's lieber auch Hey, ist. wo gibt's auf dieser Map Waffen im Fall? Ich bin immer noch mit der Crowbar unterwegs. Crowbar ist die beste Du bist Waffe da schön ever. in der Mitte. Du Ich suchst tippe sicher auf nur den eine Waffe, Anschu. dass du nachher alle kannst runterlassen. Jo, genau. Hey, wer hat geschossen? Der Sasu Ich. hat geschossen. Aus Fun. Ja. Hey, ich habe den Traitor gekillt, also. Das Hat jemand könnte auch gesehen? irgend so ein Alter. doppeltes Spiel sein, Oh, weißt ich bin jetzt gerade verwirrt. Ich habe eine Dschihad-Bombe. Nein, Wieso habe ich eine wieso Dschihad-Bombe? stehst Ich bin du hinter innocent. Weil du das Ding an Weil ich hast, dich der Anu eine verdächtig gehabt. fühle. Aha, okay, jetzt bin ich verwirrt. Musst Schön. Ich bin jetzt nicht. mega Ich bin's verwirrt nie, grad. im Gar Fall. nicht hinter mich. Du? Ja, ich Anschu. die beobachten soll. Da oben rum. Wenn ich's wäre, hätte ich schon lange auf irgendjemanden geschossen. Da Du ist bist ein immer bisschen lange noch. rumgestanden. Ich glaube, du hast irgendetwas im Trader-Menü gemacht. Wer jetzt? Der Soulfox? Beschiss mich und find aus, dass ich innocent bin. Hey, schießt doch nicht! Ja, also. Ja, würde ich jetzt schon machen, wenn er so provoziert. Ja, als Traitor war Weißt- das eine Einladung gewesen, ja. Meistens machst du das einfach zum sagen, jo. Er macht's eh nicht. Pass auf, ich komme mit meinem Magnetostick, ich sag dir's. Alt, wer hat das überhaupt gesagt? Pass auf meinen Magnetostick, hä? Das ist die beste Waffe ever. Hat sich jetzt da gerade jemand abgeseilt? Kann man sich abseilen? Ich meine, Können ist wir da neu? jemand Man gerade kann einen abgehauen? abseilen. Ist da jemand abgehauen? Also jetzt ein Hindernis drin. Oh. Wo bist du eigentlich, Spanky? Ich bin da neben dir. Und schon wieder Ah, stand schon im Ecke hinten. Was Hey, bin ich bin ich da auf bei gemeint, ich muss nicht Tandschuh schiessen. So, Suture bei mir. bin ich da bei einem Blumenkübel? Achtung, Tandschuh läuft dem Suture nachher. Einer von denen zwei ist es auch. Ihr seid so herzig. Banky, so haust ab. Wieso nicht? Er ist Detective, weißt du gesehen? Du, eine scheiß Waffe gibt's da nicht, Mann. Ich hab Du nichts Ost gefunden. ist gesehen, hundertprozentig noch. Ja, ich hab C4 platziert, Mann. Hat's niemand Weißt du, alle verwünscht, drohen Mann. sich oben auf dem Dach und am Schluss ist der Osti, der keine Waffe findet. Boah, es macht keinen So gut Spaß im gesehen. Fall. Ich sehe gar nicht, wo ich anlaufe, vor lauter Grafik schlieren. Hey, die hure Musik da drin, es geht so ab. Ja, ist Ja. geil. Ja. Wegen dem habe ich ja gesagt, Guys Banks, lass mal die geile Musik. Nein, Ich die finde habe die ich ja Musik tot, geil. ja, Die ist so blöd. ja, die Bin hat ich auch aggressiv. deaktiviert. Ja, Musik wärst aggressiv, gibst Kopf. Oh, das habe ich Ja, auch ja. noch schon. Aber weißt du, bei dieser Musik Also ich hörst du tippe den auf, Brumm Auf Detektiv. Anschu? Wer schießt da jetzt schon? Keine Ahnung. Ey, leck's mir Ja. am Arsch jetzt. Nein, nicht wirklich wieder. Ich höre auf nachher. Oh, Bin ich Scheiße. wieder ein blöder Detektiv, du. Und ich, der heute schon eins gsi bin. Ja, ich bin Hast du auch vielleicht im fünfmal Menü gewesen. Only Detective gemacht oder so? Ja, Only Detective. Gibt's das? Weiß nicht. Ja, Nein, aber du kannst das Höckli machen, dass du nicht mehr bist, oder? Habe ich Da gemeint. schießt's. Ja, ich Du hab hast Wow. Null ja, Fox ich bei hab noch die mir. Waffen ausprobiert. Ja, oh, Waffe ausprobieren. Banky Ja, ich auch hab da bei in die mir. Wand geschossen, da in Beton, hast du gesehen? Da, schau, sind die Schlüssel. Wow. Da. Ja, immer wenn ich nicht treffe. Ah, Das ist ist der das die Anu, das Grafik? ist der Anu. Sicher nicht. Ja. Da, Anu, Anu, Hallo? Der Anu hat jemand verschossen, hat Anu. ihm zugeschaut. Ganz Okay. klar. Nein! Oh, sorry, du bist ein. Sorry, ich hab gemeint, du siehst Anu. Sorry. Wer jetzt? Das hat Ist auf Anu mich, tot? das hat auf mich geschossen. Ja, weil ich gemeint hab, siehst du Anu. Ja, das kann möglich sein. Banky wounded. Banky, was machst du? Der Detective hat mich persönlich abgekickt. DJ da oben. Ja, Wer ich ist da häng's oben? immer bei Das ist Das mich gerade kann verschreckt, ey. Mega verschreckt. Das ist jetzt geil. Nice. So richtig so gedacht, so, nein. Das macht er nicht, wenn der Detective zuschaut. Das macht er nicht. So, mach Party da Ja, drinnen. der Stresstest gsi für dich, ja? Hättest du geschossen? Hm. Wir haben zwei Tote. Ja. Uschi und der Sohn, hä? Detective hat dir zugeschaut. Ja, das Banky DJ bei mir. Der Anulu ist jetzt gsi, oder? Hat's geheißen? Ja, Ja. Mhm. Wir müssen jetzt den Cape suchen. sich versteckt. Gibt ja schon zwei, oder? Wie? Gibt ja schon zwei Traitors, oder? Müsste. Sechs Leute schon, ja. Der Osti war innocent, gewesen, Sulfox auch. Oh, hä? Joy bei mir wieder. Ja, weißt du? Spanky! Ich hab etwas Clearen gehört. Ja, der hat auch auf mich geschossen und der ist es auch. Wer? Wer? Ich weiss nicht, ich sehe den Namen nicht. Okay, ich bin gerade bei dir, gell? Wer hat es da so gestöhnt? Wer lebt jetzt noch? Der Joy läuft mir hinten noch. Ich glaube, es sind nur noch Traitors so im Fall. Ja, das ist der Joy. Bist du verloren? Sagt Er hat nur nicht mal ein auf dich Trader. geschossen. Trau niemandem mehr. Ja, schau, ich laufe ja voraus, wenn du willst. Fahr rum. Ich bleib jetzt da. Da gibt's, glaub, nur einen Durchgang, oder? Wer lebt jetzt noch? Also die, die ruhig sind, die sind verdächtigt. Also, Wo bist du jetzt hin? ich bin nochmal runter. Ich habe nichts mehr zu verlieren. Hey, oh, wir müssen nur abcampen. Also ich bleibe jetzt da und jeder, der da raufkommt, schiesst direkt runter. Da ist schon einer. Yeah, schön. Mann, Spanky läuft noch in meine Slam da, nein. Ich fasse es nicht, Mann. Mein eigener Kollege bringt mich um, Mann. Ernsthaft? Ich habe gedacht, bist du Spanky gestorben. Der ist in meine Slam gelaufen. Ich bin dort im Raum gewesen und dachte, du jetzt hinten ein bisschen absichern. Das ist eigentlich eine recht geile Idee gewesen. Ja. Ich habe nicht gewusst, dass der eigene Kollege kann schummeln. Jetzt weißt du es. Sorry, Spanky. Ich habe das Teil echt nicht gesehen, Mann. Ich bin huren um eine Ecke gezogen. Zack, genau drei. Wenn, ist noch gut platziert gewesen. Ja. Das ist vielleicht sehr gut gewesen. Ja. Gute Runde gewesen. Naja. Ist okay gewesen. Also Ah, Innocent ist gut gewesen. Ja, das Aber glaube ich, ja. hast du jetzt Karma-Punkte abgezogen gekriegt wegen dem? Anulu. Nein. Das Aber, hat abgezogen, aber wie zieht's die ab? Wenn Innocent umlässt. Ja. Genau. Der Fox ist bei mir Ja, bei mir Anu auch. ist bei mir. Und der Sasa ist hinter dir. Was? Ja, der Rosti. Ich bin Spanky leider ist auch da. da. Spanky ist da. Oh, Ist da noch der Name? Ist nicht Detective, Achtung! Das ist der Name, nicht Detective. Hey! Hey, Nein, ist nicht Detective, er ist verdächtig. Schieß ihn ab, damit er niemand spielen will. Bringt alle um, die nicht Detective sind. Jung, hallo? Anju, Hallo? Ich habe Bist du da eigentlich eine Leiche Detective? gefunden. Ich habe eine Leiche gefunden. wer? Oh. Ich habe Oh, sie da ist er schon. Ich sehe gerade Okay. confirmed, Anschu. Anju ist tot. Ist Detective gewesen? Wow. Verdammt, wo sind die Huren Traitor? Anulu bei mir, Anulu bei mir. Da ist... Ja, ich habe noch der Fox auch noch hinter mir. Wo bist du? Ich? Wow, Wow. Ja. Wer hat jetzt geschossen gehabt? Ich habe geschossen. Ich kann sagen, du bist der Einzige. What the fuck? Tschüss, tschüss. Ah fuck, mir ist das Ding aufgegangen, das rote. Komische Programm da. Ja, aber Wer geladen lebt worden ist. Aber das wieder zumachen. Wer lebt noch? Kann doch Lebt nicht sein, noch. dass ich der Einzige bin, der noch lebt. Aber ich ha grad so eine scheiß Werbeanzeige auf dem Bild. Und wer bist du? Sorry, ich kenne den Namen, ich noch nicht die Stimme. Gemein. Ich bin jetzt rausgetappt. Hä? So hat er schon. Oh, jetzt werde ich fast gestorben. Aber es gibt auch irgendwie viel zu viele Waffen in dieser Map, oder? Gut. Keine einzige gefunden. Im Henning einen anderen Wolf. Platz jetzt. Das Oberwolf dazu. Oh, ich bin noch immer durch, wo ich noch nie bin. Schlecht, hä? Wundert. Wer? Neymar. Hm? Ich glaub, der Neymar ist es. Ist was? Der ist noch durch meinen Grafikfehler durch die Map durch. Ich sehe momentan durch die Wand, das ist noch relativ. Sind alle anderen tot außer du? Bist du oder wie? Ich bin einmal noch da. Ich habe Angst, dass niemand mehr antwortet. Ja, da. Hast du mich gefunden? Ja, hure Ju wieder. Merci, Sue. Hardy so, nice. Ich habe alle Merci, schön Sue. genommen. Ah, mit diesen Grafikfehlern. Ein bisschen verwirrend gewesen, weil alle plötzlich durchgestanden sind. Shit. Du hast den Anschuh verschossen, gell? Ja. Ja. Ja, klar, aber so Ich habe gedacht. den Anu verschossen. Der Sue hat voll auf den Anu geschossen mit seiner Schrotflinte und hat nicht getroffen und dann hat er sich umgedreht und mir schön vorauf. Ja, hinter dir sind da zwei gestanden. Hat alles zugeschaut. Ja. Eben, und niemand hat gesehen, dass ich geschossen habe mit meiner schönen Sniper. Doch, Hat mir kann jetzt ich gerade die Waffe weggeklaut. Gell, hab ich jetzt auch gefragt. Ah, habe gleich noch gute Waffe Ah, bekommen. hau doch ab, ey. Such dich andere Waffe. Nice, Baggy. Wenn wir Nein, nein, nein. Dann mal sie gerade ab. Hey, da oben läuft ein schöner Schlamm. Schau mal um. Schau mal hinter dir an die Wand aus, Baggy. Bumm. Und Jody. Unschuldig, Genau. Neymar Great, ist bei mir, Soulfox ist bei Neymar mir, Soulfox ist bei mir. Spanky ist Detective. Das Bank ist Detective. Jawohl. Komischer Detective. Ja, das habe ich auch schon gedacht. Ich bin schon zweimal Hey, hintereinander nicht nicht, überall Frauen an der Wand oben. jetzt bin ich zweimal hintereinander nicht Detective gewesen. Hey, Spanky, Nice, ich du bleib machst bei dir. Fortschritte. Leck Oh, Glory ist das Day. verdächtig. Glory Soulfox, Day. Soulfox. Hä? Spanky, wie machst du das? Mit Da ist bei G. mir. Aber da musst du Sucho etwas, ist bei mir, Sucho ist bei mir, zielt auf mich, zielt du auf musst mich. das Bild ziehst zuerst ja auch. einlesen. Das ist Ah, hab ich Ja, aber ich ziele auf deine Beine und auf meinen Kopf. Hä? Ja, logisch, wenn du sollst Also- plötzlich auf mich schießen. Hallo, nein. Ja, also wenn ich dir auf die Ah, Beine nur bei schiesse, mir. dann hast du ja noch Zeit mehr in den Spanky, Kopf kommst du zu etwa mit? Ja, Ja, aber das ich schiesse ist dir dumm, gleich gerade in den Kopf. Ja, Aber du, so. es gibt keinen Grund, auf meine Beine zu schießen. Wo bist du angerannt, Soulfox? Nein, aber ich muss Ruhe. auf dich Ich zielen, habe immer damit Ruhe. ich auf dich zu kann laufen. Oh. Oh, Dann nur Juchai. Wow. Wer ist da? Joy? Was? Ich nicht, nein. Wer lebt noch? Ja. Ja. Jo. Ah, der Anschu ist am Singen. Auf der Bühne. Mir sind jetzt auch schon vier Leute an mir vorbeigesetzt. Die haben mich nicht gesehen. Wow. Schon? Ja, man, nur habe ich sogar noch vor den Boden geschossen, hat es nicht gemerkt. Nein, hi. Jetzt? Hast du gerade gesehen, was der andere dort verletzt war? Was, welle? Wo du jetzt da gerade nachgelaufen bist? Hä? Achtung! Der Neymar! Neymar ist tot. Ich hatte noch einen, bei mir. Wir müssen beide Traitor sein, aber ich habe nicht den Namen nicht gesehen. Wenn du den Namen Das nicht also. siehst, kannst du eh gerade schiessen. Hast du das aufgemacht? Nice, man. Scheiße. Oh, Wenn du ich den Namen Rücken, nicht Mann. siehst, dann kannst du eh gerade schiessen. Aha. Du hast es Nein, nicht nein, gesehen. Rücken, du. Heiliger Strohsack, bin ich verschrocken. Kann man es auch Mein Herz. aufmachen? Kann man es auch aufmachen als Nicht-Traitor? Ja, Ah, Was? fuck. der da. Ich hab gemeint, die geht nur als Traitor, fuck. Ich hab so schon den Nein, sie- Aufgabe, beide haben mich nicht können identifizieren, weil ich sie abgeschossen habe. Ich hab Detective verwünscht und dann das. Detektiv. Haben wir jetzt wohl alle auf einem Punkt gespawnt? Ja, Jetzt so ist ist es Soulfox bei mir. Wir sind alle da oben. Nein. Nein. Drei sind noch drunter. Oh doch, sind doch so viel. Dann auch schauen. Mhm. Ja, Ich bin unten. Danke ist bei mir. ich bin am Ostsee, Preparing. Soul Fox. Ah! Auch noch? Nein. Wird jeder Detektiv sein? Oh nein. Ich bin Detektiv. Innocent. Auch unschuldig. Traitor, Becky Traitor. bei mir. Traitor, Traitor. Traitor, Traitor. Jetzt sind wir so Ja, viel Traitor. Sass bei mir, Sass bei Weißt du, mir. das Oh, weißt du, Tancho ist bei mir. Okay, gut. Traitor, Traitor, Traitor. Soul Fox ist bei mir. Hallo Anschu. Tschüss. Oh, nein mehr bei Also. mir, nein mehr bei mir. Ich bin noch mit dem Osti allein da. Gut. Gar nicht. Fox laut mir hinten noch. Also Gott sei Ja, Dank, logisch. gut. Ja, wo weißt du? Da, Fox. Fox, okay. Ein Traitor, was sonst? Ich bin immer noch mit dem Osti auf dem Dach. Hä? Ja, Spanky, schau jetzt einfach, was du machst im Fall. Gib jetzt einen Warnschuss Oder ab. du hast jemanden gesehen? Das ist also, weißt du, das ist alles klar. Nachher kein Zeich. Nein, mehr ist auch bei mir. Ja, sieht Wieso ja läufst ja. Du läufst mir verdächtig. Soulfox auch noch. Der Osti ist immer noch auf dem Dach mit mir, verdammt. Also der Spanky ist für mich proven. Er hat mich schon dreimal können umbringen. Oh. Also. Und wieder. Wer lebt noch? Ich. Ja, nein mehr und Soulfox laufen Oh. ein bisschen verdächtig hinter drin. Ja, wir Osti machen, und ich wir sind immer noch machen auf dem dir nur Dach da. Angst. Wir Wer sind ist eigentlich beide mit dir auf dem proven Dach da oben? oben, hätte ich jetzt gesagt. Nein mehr und Osti. Soulfox bei mir. Nein mehr und Osti und Soulfox. ich. Und, ah, Okay, ah, nein, alles klar, ich bin's gsi. Ich gehe von euch weg, ihr seid mir zu wild. Wer geht weg? Joy geht dort weg. Tipp auf den Fox. Ich hab das Future da. Mhm. Zu laufen, ach, Wow, okay, Soulfox. gut Joy. Hey, May. Nein, Ja. schau. Ja, weißt du, Mir noch- Spanky Sasa. so. Sasa kommt Sasa auf auf dem zu Dach. uns. Ah, Spanky earned the achievement one day. Das ist bei mir. Osti? Osti dort, hä? Die Ecke da. DJ! Okay. Okay, das Future ist. Ja, also wir sind alle proven da oben. Sind das? Nö, sind doch gar nicht. Doch, natürlich. Nö. Oh. Yes. Sasa? Also, Ich glaube, da ist mir vorhin gerade da unten verschossen worden. Ey. Relativ ja. uncool. Hast du eine Granate? Wie viele Granaten haben? Nein, ich habe keine Granate. Hast du eine? Nein. Scheiße. Also, wenn ihr das Jux einfach abdrückt. Anu, Also das Dach ist gesperrt ab jetzt. Schießen einfach Anu. Wenn ich hier einen sehe, komme, dann hier oben. Feuer oben. Hey, der Anu ist mal wieder so verdächtig ruhig. Wir haben einfach noch einen zweiten Eingang, gell, Spanky? Was? Da hinten kein Eingang dort. Ich glaube, ich bin am Raufkommen, nicht Da schießen. kommt jemand, ah, Da geh bin weg. ich, Hey, da bin ich. komm aufs Dach und bist tot im Fall. Ja, schon. Warte. Wenn dir wollt, ein Innocent umbringt. Wow, das Jux! Nein! Hahaha. Schön, Fox. Oh Gott! Ah, Mann, das ist jetzt ein Nervenkitzel. Ich bin voll in die Falle gelaufen von meinem eigenen Schatz. Wow. Das war lustig, das war lustig. Und schon ist wieder eine Runde durch, schon wieder eine Folge am Ende. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen, Janulu. Tschüss. Ja, Ciao zusammen. zusammen. Ciao zusammen.